Hey zusammen und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Minecraft Hardcore Season 2 mit Demo Episode 5. Hallo zusammen. Was ist passiert? Warum ist da mehr als vorhin? Ich habe gefailt. Bei Jawohl. Fraps falsche Version, Ist zu dumm. Nur die Demo-Version hat jetzt 30 Sekunden aufgenommen und das lade ich jetzt sicher nicht auf. Und wir haben jetzt eigentlich einfach gefangen, ein bisschen geschnurrt und das da her da. Und jetzt, ja, jetzt wird es eigentlich gut sein mit der Fraps-Version. Jawohl. Und es regnet. Das haben wir alle gern. Aber ich höre keinen Sound irgendwie. Ich auch nicht, lol. Also, einfach vom Aber Regen. sonst schon. Sonst schon, ja. Lol, fair. Server laggt auch ein bisschen wieder. Also, Ich mache mal hier noch ein bisschen die Wege überall ein bisschen sicherer und so, dass man ein bisschen einfacher rauf und runter kommt. Ja. Lol, warum ist jetzt Ein bisschen schneller kann flüchten. Und hier ein bisschen Terraforming und so. Und vor allem sollten wir irgendwann mal hier ein bisschen zutun oder so. Machen wir das mit Glas? Zutun? Ja. Wozu? Zutun. Also weißt du, da, oder wenn wir das hier offen lassen. Ich würde auch schauen, dass wir Balkon, irgend. ja. Aha, so Mensch, ja, das haben wir gesagt, dass wir Glas tun. Wir haben, glaube ich, sogar schon geschmolzen, ja. Ja, es hat dann nicht viel Glas. Wollen wir Glass Panes? Nein, Ja. wenn wir eine Tür wollen, her tun, gescheiter nicht. Nein, der sieht scheiße aus. Also, ich tu mal her. Puh! Demo, hast du etwas gehört von Slender? Slender? Ja, No. das Game, das hätte ich voll mal gebockt, das Game. Was machst du dort? So eine Art Horror-Game, etwas, was so ein bisschen Trend ist. Ich glaube, fang ein Schweizer hat es gemacht oder so. Okay. Und sonst Let's Player hat es eigentlich fast jeder gemacht. Hättest du nicht am Anfang wollen? Mal, was habe ich vorher? Soll ich gerade hier oder hier? Ja, ich würde gleich ganz am Anfang. Okay. Oh, mach Soll ich- Sachen rein, aber. Lol, wie viel Sand habe Ich mache kurz eine Türe. Oder hast du schon eine? ich? Ich mache schnell eine. Ich. Ich hasse schon. Ja. Dann tu sie rein. Warum sagst du, ich mache eine Tür? Eine Tür. Ja, dann haben sie noch nicht gehabt. Dann haben sie angefangen machen. Und aber du hast gesagt: Nein, du nicht, ich mache Lol. schon, habe ich sie schon gehabt. Ich komme gerade wieder, wir sind gerade wieder da. So, da sind wir wieder ein kleiner Fail zwischendurch. Hallo! Kann sie auch mal geben. Hallo! Hihi. Hallo! Wer schießt hier Cobblestone aber? So, ja, da mal ein kleines Wägli aufgebaut in dieser Zeit. Wo der Oh, Fabo ist grad. es sieht wunderschön aus. Dem. Ja, ich weiss. Willst du es nicht höher machen hier? Also weißt du, so, Wie? So. Ja. Weil. Hier oben drauf. Cobblestone Rain. Cobblestone Rain. Chocolate Rain. Das ist so geil. Also ich meine, du weißt, was ich meine. Ja, sicher. Hier oben mache ich mal eine Fläche, weil da lässt sich was machen. Cool. Das hat noch recht Style hier oben. Habe ich das Gefühl. Ich Aber was ist mit dem scheiß Regen los? Tu so, als würde es dich interessieren, wenigstens. Ja, Papi hat ich doch gern. Vati. Vati. Ah, scheiße, keine Schaufel mehr. Ich habe mich gerade an unsere letzte Sandabbau-Episode erinnert, wo ich die fliegende Workbench dort hinten habe gesehen. Was? Dort hinten fliegt der Workbench um. Oh, Style. Aber ich muss noch. Oh, Alter, das provoziert so. Also, diesmal nicht vergessen, dass wir im Hardcore sind, gell? Dann? Ja. Chef, wir sind gar nicht im Hardcore, wir sind nur auf Hard. Ja, aber du hast es. Soll ich noch ein Weißt du, nicht bisschen blöd. Soll ich noch ein bisschen Cobblestone schmelzen? Ja, schadet nie. Ja, mach. Hey, warum geht der Hunger so? Ja, auch wenn wir auf Hard sind. Aber es ist nicht. Und ich brauche alles Mensch, es ist von dem. Ja, wenn Aber ich es. Ah, easy. Aber brauchen wir noch mehr Glas eigentlich? Ich habe noch ein bisschen Kohle gefunden. Wir hat ja, macht eh Hey. keine mehr gehabt. Haben wir Eisen? Etwa 10. Ja, easy, aber machen wir keine Pickaxe, das ist gut. Ich würde noch, Wir sollten mal eine Höhle suchen. Machen wir das jetzt gerade? Ich würde sagen, so etwas. Wir machen mal ein paar Picks. Ja, Prästli, gell? Erst. Ich habe mal 34 Holz und Sticks dabei. Cool. Weil Das ist ja- wir haben überhaupt gar nicht genug. Wir haben gar nicht so viel Fackeln. Ja, haben wir Kohle? Ich mache noch 40 40 was? Fackeln. Ja, wir können ein bisschen Charcoal machen. Ja, aber das würde ich nicht. Wir finden schon gleich Kohle, habe ich das Ja, Gefühl. warte, hier haben wir 7 Kohle, ja, das ist schon gut. Also mach ein bisschen die Sachen. Ja, nein, wir müssen ja die Sachen nicht zurück tun, wenn wir Hardcore sind. Ja, hat Ja, etwas. sorry, aber ein paar Sachen sind gleich gut, wenn man zurück tut. Dafür Ja, muss man auch noch aber Sachen packen. es kommt mir immer gleich in den Sinn. Aber es ist mehr wegen dem Inventar, habe ich das Gefühl. Was? Die Sachen da lassen. Ich kann den Sticks machen. Soll jeder für sich Tools machen? Weiss ich. Ich will Drei Schaufeln längt. Ja, machen mal genug Picks. Vier, fünf, das längt. So. Okay. Schäufeli. Jetzt noch eine Schaufel, das längt. Ja, drei. Muaha. Wobei, eine ist Oh. fast kaputt. Hey, du beeindruckst mich immer wieder. Fabu, du. Was wollen wir noch Komm, wir mitnehmen? gehen gerade pennen. Ah, warte. Genug essen vielleicht. Hui, mein Bett. Mein Bett ist im Fall cooler als dein. Hast du das gewusst? Gratuliere. Nur weil es nicht kannst Warte, sehen. ich schiesse dir noch vier Chicken Waitli her. Wait. Ja, hast du Vor der Kiste. Ah, easy. Jetzt hast du sie gleich aufgenommen. Oh, was da? Gib mir noch eins. Schlag ich dein Bett kaputt. Übrigens schlafst du in meinem Bett. Ist doch egal. Mann, Mann. Komm, Pennen. komm, pennen, man. Was machst du hier? Essen Hölle? wir heute pennen? Haha. Nein, komm, wir gehen da um. Hölle, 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 Hölle. Nein, komm, wir suchen eine. Wir suchen einen richtigen Höhleneingang. Das macht viel mehr Spaß. Ja. Ui. Spielen, bitte. Das lassen wir hier. Sich angegriffen. Wir haben noch nicht gesagt, wer hier wäre sonst ein Höhleneingang. Da haben wir schon gesagt, wir gehen in da das Loch. Aber nimm noch gut die Kohle dort hinter dir. Ja, bin ich auch her. Aber Ja, nein, eben. du hast mich wieder müssen zurückrufen. Chocolate Rain. Ah, Oh, der Sänger von Chocolate Rain hat bei einer Tanzshow mitgemacht. Und nachher, das erste, er ist hergekommen und hat gesagt, er tanzt nicht ohne seine Brille. Musst mal schauen, so eine geile Brille. Ah, Brille, Mensch, sorry. Nein, ich hab's zuerst wirklich nicht verstanden. Eine Brille! What? Ja, hier ist Cola. Lola, was machst du? Cola Paul. Aha, easy. Ich mache darum eine schöne Stege. Aha, cool. Demo. Hab deine Fresse, Mann. Du. So, Pisser. Jetzt wäre ich fast. Was habe ich jetzt gemacht? Du hast mich also geschoben. Ist So da ein bisschen. hier oben, du. Ja weiss, dann bin ich noch hier gestanden. Aha, okay. Jetzt siehst du jetzt schon wieder. Ups. Das ist, Oh, Scheiße. Oh Scheiße, das sind zwei Blöcke. Oh, ich hasse dich voll abbauen. Ja. Es provoziert so, man braucht sie gleich nicht die ganze Zeit. Also meistens schon. Ja, mal irgendwie so. Mal. Was habe ich jetzt geschrieben? Es ist etwa gleich wie Holz, man braucht es zwar immer wieder, aber man denkt immer, man hat genug Stuss. Gehen doch noch das Holz putzen. So, Ah, wie viel Kohle ist hier? Früher hat man sich noch gefreut, wenn man Kohle hat gefunden und jetzt nervt man sich. Ich habe auch schon wieder Kohle gefunden. Juppie! Wir können ja dann vielleicht auch noch Holzkohle machen. Okay, der ist Haha. langsam ausgelutscht. Ja. Jump. Ja, ich will dort Kohle oben lassen liegen. Ja, ich bin nur kurz ein paar Du musst Fackeln das Wasser setzen. durch. Ja. Hey, schau mal, was wir für eine riesen Hölle haben entdeckt. Haben wir das nicht schon mal gemerkt, dass die so klein ist? Nein, wir sind noch gar nicht runter. Wir haben uns nur gewundert. Boah, ist das noch riesig. Wow. Es geht sicher mega tief runter. Boah. Sicher? Ja. Sicher? Ja, was machen wir jetzt? Strip minen. Nein, aber schau, ob wir beim Runtergehen eine Höhle finden. Easy. Ich würde mal schnell nach. Aber haben wir Leiter oder so etwas Ähnliches? Nein, wir können uns ja aufstacken, wenn wir keine Höhle finden. Easy. Strip minen die wir eh nicht, würde ich sagen, noch nicht. Oh, jetzt habe ich Glück. Aber hey, warte noch schnell mit Achen graben. Ich wollte vielleicht mitkommen. Ja, darum habe ich vorhin gesagt, du sollst runterkommen, du. Ja, da hat's noch Kohle. Cooler Typ. Soll ich mich einfach nebendran runtergraben? Wie lange sind wir aber schon am Aufnehmen? Hey. Ja, komm, sonst grab gleich weiter, aber ich grabe mich schnell nebendran. Welche Höhe sind wir? F3. Lol, ich hab gar nicht geschaut, ich hab nur F3. Wir sind 49. Lol, ich hab Termin noch raus. Was, du Cheater? Bäh. Du siehst, Stress. Was? Oh, first pickaxe. To the pig. Oder wie sagt man zur Sau auf Englisch? Ja, es ist ja ein Pickaxe. Nature's best machine. Ja. Put vegetables in, get bacon. Ah, du siehst. Mwaha. I'm too fast for you. Das zählt nicht. Man darf nicht fett sagen. I found myself some iron. I found it, you bastard. I saw it first. You didn't! I did. Wir finden eh keine Höhle. Normal nicht, Alter. Oh, aber ich habe Eisen gefunden. Oh. Du tyrannisierst mich, weißt du was? Grab einfach nicht gerade runter. Ja. Aber das muss ich mir nicht mehr gefallen von dir. Nicht mehr länger. Und schieb mich nicht auf die Seite. Ist das klar? Du hast mich lange genug gepeinigt. Geschoben. Lol. Haha. Ja, genau. Wenn wir uns hier eine Base machen, nicht? Hey. So. Look, ich baue Gravel mit der Pickup. Für das könnte die andere Let's Player rumbringen und ich mache es trotzdem. Für das kannst du eingesperrt werden. Oh! Gehen Wenn wir wir- wieder rauf. Wir könnten uns eine Base machen trotzdem. Da müssen wir nicht. Da können wir uns auch. Warte, komm, wir bauen uns auf, das tue ich dann schnell aufbieten. Bis grad. Yeah. So, da sind wir wieder. Nach kurzer Jetzt zum Glück haben wir noch ein Ding, dann können wir dann Leiter her tun. Wo sind wir? Da. Das ist sehr schon. Ah, easy. Ich würde sagen, erste Episode ist hier, also ich meine fünfte, Ja. ist hier vorbei. Tschüss zusammen. Salut!